An die Luft bis zu Talabels. Herzgehalt ist auf 80%, sind die Platzen durch Perks und Gas. Wechsel bis zum Cut von Altblau, Bleiker. Cousin in Kask, Trash in der Heimat. Schlafrhythmus gefickt durch SK-Einsatz. Freiheit für Brüder K, Menschen und Kaiser. Bei Jacke von Stone Island. Königs Mission mit Frozen Rises. Vergiftet die Siedlung mit Kapselkreide. Kunstkraft kriegt teure Preise. In das Blech kommt immer nur das Feiste rein. Schon die Ladung aus der Packstation. Selbst der Statik und Kapseln. Alter Post-Time.